Hallo und herzlich willkommen zu einem schweizerdeutschen Minecraft Let's Play Together mit Shuffle Gamer. Und zwar ist der Grund, weil der Shuffle Punch keine Zeit hat und weil er unser dritter Let's Player ist. Also ich wäre der Zweite, aber also, leider keine Zeit gehabt, also deswegen keine Zeit. Ja, also dann fangen wir schon mal an. Hol du dir. Komm mit, wir gehen etwas suchen zum Essen oder was auch immer, ey. Also ich habe nur jetzt den Stock gebaut, aber egal. Aber nein, wir brauchen ja Teil Rüstung aus Leder, weißt. Ja. Eben vorhin gehört, dass man kann Skeleton umgebracht hat, Lederteile abgebaut. Aber ich, Ja, nur ist die Frage, wo der Skeleton jetzt ist. Oh nein, das ist so der Da oben hat's eine Kuh. Ich sehe schon die erste Spinne, ich bin da oben. Wo so Aderbogen. Oh nein. Ich habe Fleisch und Leder einmal. Nein, brauchen das den Bett. Leder, nein. Wir brauchen etwa 30 Leder oder so. Wo, ich habe eine Höhle gefunden. Alter, also ein Leben habe ich. Verpiss dich, nein, nein, nein. Nein, gestorben. Shuffle Gamer was slain by a spider. Oder wenn ich mal eine Hand. Das ist der Grund, warum man ein Schwert macht. Verstehst du es jetzt? Ja, eben. Ich weiß. Ja, das ist los mit dem wieder. We just Nein, ich habe nichts. Nur eine Hand. Und die Zombie. Danke, geil. Ja, nochmal ein bisschen Leder. Und dann kann man nicht mehr anrühren. Und wo der Zombie? Heilige Geist. Also, Ja, der Hund macht eigentlich gar nichts. Er bleibt nur Schweizer fertig. Ja, schon klar, weil es mein Hund ist. Wer hilft dir schon? Ja, ein Hund. Wäre geil, wenn der Hund mitfighten würde. Er würde mitfighten, aber nur mit mir. Aber das ist gleich wieder ein Wolf, der mich angreift. Schau grad nochmal eine Kuh. Nein, das ist ein So. Skeleton mit der Lederrüstung. Oh nein, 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 bitte nicht. Nein, ist nicht. Wie viel hast du schon Leder oder so? Nein, ich kann ihn wollen umbringen, aber es ist nicht viel. Ich kann Ey, du Fotze. Drei Creepers und eine Spinne auf mich. Ja, das Creeper. Ja. Sie killen sich gegenseitig. Ich habe gemacht, dass einer alle drei killt. Oh mein Gott. Also alle zwei. Also ich suche Weißt du wieso? Er ist so in der Mitte eben gewesen, Ah. nachher ist er explodiert. Nachher hat er die zwei auf das. Ich schwöre, ich hasse Wolf. Okay, ist tot. Ah, du scheiß Skeleton! Also ich suche dich mal erst. Scheiße, du Fotze. Ich sehe jetzt, vor mir sehe ich jetzt zwei Zombies. Du findest mich nicht, ich bin am Arsch von der Welt. Ein Skeleton. Zwei sogar. Oh nein, eine Stunde runter. Ich hasse das Skeletons greifen immer von hinten an, ich weiß aber nicht wieso. Zwei Creeper, ein Spinne. Ja. Hey, mein Leder. Ich sehe mich eben nicht, ich bin zu weit weg. Ja, warte doch mal. Skeleton ist verschwunden. Ich habe zwei Federn, ein paar Pfeile im Kopf und. Ich kann eigentlich nicht Admin sein. Ich sage. Warte schnell. Ah, ich bin ein Host in vom Dorf. Oh, hoffentlich krieg ich keine Ahnung. Weißt du noch gestern, Mann? Ich bin da reingekommen, 10 Zombies greifen mich so. Voll. Also gestern ist es nicht gewesen, es war heute Morgen gewesen. Ja, denke ja. Also komm, ich bin da. Ich geh mal schnell. Alter, warte mal, ich weiß nicht, wo wir wohnen. Ah, dort. Es ist überall viel, Alter. Überall. Von Kopf bis Fuß. Ich weiß. Ich bin in Dings. Skeleton halt angegriffen worden. Oh, das ist ein Zombie. Mach was geht's mit dem ein bisschen. Ah, das hat jetzt gelegt. Einfach Lust für die Fighter. Wer kennt ihm noch den Hund, wo der Shuffle Punch angegriffen hat? Hm. Ja. Gute Ah, ey, Zeiten. 2 gegen 1 ist unfair. Zwei Zombies. Nein, nein, nein. Oh Mann. Er hat mir eineinhalb Level abgezogen. Und ich bin auf die Fresse geflogen, bin ich wirklich. Nein, ich bin eingekesselt. Nein, ey, das ist unfair. Killt mich irgendwann noch. Genau. Oh mein Gott. Das da Sie rein. schafft. Oh nein, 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 nein. Oh. Was schafft's nicht? Zwei Zombies haben mich umgebracht. Leider. Ich mach wieder die Tür zu. Entschuldigung. So, Du hast noch drei Pfeile am Fuß. Am Bein und am Fuß. Und eins. Und du hast ein Schwert am Kopf. Ey. Ich habe ja nur mal gesagt. Ich habe dich nicht angegriffen. Wer weiß, vielleicht hättest du es ja wollen. Ich habe nicht einmal einen Bogen und nicht einmal einen Pfeil habe ich. Wieso hat dich angegriffen? Ah. Wie können wir essen? Ja, wenn du etwas essen hättest. Ich kann. Ja, dann musst du so mit dem rechten Klick da auf der Maus. Ja, ich kann essen. Wie viele Keulen hast Also, schon. So, warte, nee, was? du? Es sind 11 Keulen. 10, ja, ich habe 10 Keulen. Voll? Ja. Gut. Dann bekommst du auch kein Steak von mir. Hör auf. Steak. Der hat meine Lieblingsspeise. Ja, es heißt sogar Steak. Ich geb dir etwas, was weißt du, gut ist zum Essen im Fall. Schau. Was? Sobald du Hunger hast, isst beide aufs Mal. Was ist das? Ah ja, das ist, ich habe mal einen Zombie umgebracht, nachher habe ich einfach so etwas bekommen. Das ist doch nicht. Das ist ja gut zum Essen im Survival. Merci. Ey, wo steht unser Haus, also Höhle, so gesagt, nicht vergrößern? Ja, für was? Hä? Okay, doch, wir bauen die Arena und einen Schlafplatz. Komm. Nein, nicht da, nicht da, da. So gegenüber. Hinten da vielleicht. Oh nein, ich weiß wo. Ich weiß wo. Wo? Warte mal, ich muss das schnell flicken. Ja, wo? Da, schau. So. Oh, schon. Hm. Aha, was ist das? Fuck. Aha, da. Okay. Eins. Sollten wir einen Bunker bauen? Einmal. Für was, wenn das unser Bunker ist? Hä? Für was, wenn das denn da unser Bunker ist? Aha, ist das unser Bunker? Ah, nein. Weißt du, So. ja, Bunker. Ja, ein Bunker ist eben immer so Teile. Unter Erde und so weiter. Ist doch egal. Jetzt geh weg. Ich bin so immer, glaubst du. So. Eins, zwei gegen Führer und eins gegen Kinder. Zwei gegen Führer und eins gegen Kinder. Ja, so. Ich geh mal raus. Mal schauen, ob ich das finde. So, Okay, es ist, glaub ich, Sonnenaufgang. Denke ich mal. Scheiße, Alter, ich kann keine. Ja, ist Sonnenaufgang. Meine Spitzhacke ist weg. Ah nein, voll nicht. Ich bin Hund eigentlich. Kann ich sie eigentlich nicht killen? Also nicht, dass ich will, einfach. Wer kannst du killen? Der Hund da, wo vor der Haustür steht. Also Höhlentür, sozusagen. Ja, du könntest ihn versuchen zu killen, aber er wird aufstehen. Da, jetzt kannst du irgendwie streicheln. Den Rest kannst du selber machen, dein Zimmer hast du schon mal. Kann ich ihn nicht so irgendwie streicheln, der Hund? Nein, aber ich kann ihm Steak geben. Okay, ein Zombie ist im Wasser drin. Der brennt. Aha, ja, ist ja da. So, jetzt geht's mal schön brav weiter. Er brennt erst jetzt, wo ich ihn geschlagen habe. Ne? Oh Mann. Aber das Unlogischerweise ist, wenn dich ein Zombie gebissen hat, dann wirst du eigentlich selber zum Zombie, aber da der sich immer Das verletzt. wärst du ja nicht einmal im Black Ops selber zum Zombie. Ich weiß, Mann. Ja, so. So ein Mob. Du weißt, du bist selber ein Zombie, laufst selber als Zombie rum. Ich weiß. Nachher wird er zum Zombie mutiert und du selber zum Mensch. Und es ist schon geil, also es ist schon schwierig irgendwie. Also, ja, ich bin jetzt da. Ja, ich kenn dich. Ah Mann. Ich hasse das, wenn ich so in Klippe reingehe. Ja, ich hasse es runtergehen von Gebäuden oder Bergen oder Nein, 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 nein. So. Du solltest da vielleicht eine Tür anbauen. Warte, ich mach da einmal. Wo? Aha, hast du im Zimmer gemacht? Ja. Habe ich. Ah, da habe ich. Na hallo, du kleines Hündchen. Eins, zwei, drei, so. Das sieht eigentlich auch niedlich aus. So, und was haben wir noch? Warte mal. Aua. Warte mal schnell, was brauchst du noch? Du brauchst ein Bett, aber ich habe, glaube, nicht genug Wolle. Ja, ich brauche erstens ein Bett und Crafting Table, also Werkbank und Chest. Warte, ich mach dir. Und ein Torch und ja, das ist nicht, glaub's. So. Ah ja, und Ofen, ja. Zum Sachen verbrennen. So. Nö, wie ist das passiert? So ein Fail. So. Ah Mann. Wie kann ich das da oben? Ah, da. Da. Wow, so eine riesige Krake, Tintenfisch, oder was auch immer das ist. Vielleicht habe ich noch drei. Ja, ich habe noch drei Wolle. Hast Glück gehabt. Ja, scheiße. So, Ah, wo ist der Tintenfisch? So. Kann ich den Tintenfisch nicht einfach so mit Hand fangen? Nein. Ah, unnötig. Unlogisch. Ja, theoretisch könnte ich schon, aber Ja. es ist schon schwierig. Mhm, ja, erstens ist es wohl rutschig. So, das ist so glibberig und so. Aber es ist ja nur Tintenfisch auf dem See oder so, was auch immer das ist. Es gibt auch Fische, aber man sieht es nicht. Warum? Warum logisch? Ein Fisch, den man nicht sehen kann. Ja, das ist eben der Sinn von der Angel. Ja, schon. Jetzt sind wir da. Oh, das ist jetzt eine Kuh, man. Killing es. Crafting Box. Ich sehe eine Kuh dort, eine fette, richtige Dort das. Deine Chest. Ja, ich habe ein Fleisch gehabt. Slash Unlock. Kommt schon du richtiges Steak, man. Kill dich jetzt, du Kuh. Rindfleisch. Rind, Rind, Rind. Ja, komm her, du Rind. So. Okay, nein, Mann. Der haut ab. Okay, nein. Er kommt wieder zu mir. Ja, ich crafte dann mal schnell eine Torch. Also auf. Alter, ich weiß nicht, ob er echt eine Kuh, also ein Rind, mit Hand umbringen kann. Mit Füßen. Ja, kann schon, aber es geht ein bisschen. Ja, so richtig. Oh nein. Oh, nicht ab, du Rind. Ein Bucky. Da zwei Stück. Okay, tot und oh, zwei Rind. Also, Nein, das drei Let's Play ist Top- fertig. Drei Tschüss. Steak. Bis Oh. zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.